Hallo mitenand, da ist Extus 19. Ich habe gerade keine Lust auf Minecraft zu spielen, aber jemand hat ein Minecraft-Video gewünscht und ich habe jetzt gefunden, ich tue euch da den Snapshot vom Jahr 2012, Woche 38 anzeigen. Für das, ja, die kann ich löschen, da habe ich es gestern mal ausgetestet, machen wir eine neue Welt, einfach so eine, wo man kann cheaten kann. Also ich würde gerne auch in Creative-Modus, um einfach ein bisschen umzeigen. So, Loading World. Und das geht meistens ein bisschen länger da, weil das alles noch der Snapshot ist und überhaupt. Okay, Sound sollte stimmen. Jetzt lassen wir das mal da generieren. Ah nein, warte jetzt. Ah doch, es hat geklappt. Gut, sehr schön. Jetzt machen wir zuerst mal den Sound ein bisschen lauter. Musik ist egal. Aber hören mal. Ja gut, das jetzt gerade nicht. Es gibt neue Sounds, also wir brauchen jetzt zuerst mal noch. Von denen brauchen wir ein paar. Und ich glaube, die sind es noch. He? Dann brauchen wir noch. Was gibt es noch alles Tolles? Ah, ba, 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 ba. Den kennt ihr eh schon. Ich meine, den muss ich jetzt nicht extra zeigen, das ist aus dem alten Snapshot noch. Aber es kommt auch erst mit 1.4, ich tue es trotzdem mal zeigen. Dann, das kennt ihr sicher auch schon. Moment, von denen braucht man ein bisschen mehr. Was sind die Fackeln, sagen wir mal? Ah, da. Okay, dann brauchen wir noch Skelett-Eiers. Jetzt hören wir mal den Geräuschli. Ganz anders, hört das Wasser. Hure schön, oder? Und der Sand unten dran gleich noch. Hure schön. Wunderprächtig. So, jetzt gehen wir einfach mal ein bisschen runter. Mal schauen, ob wir da gerade eine Cave finden und sonst ist auch egal. Komm mal runter da. Komm, runter, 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 runter. Weg vom Wasser, wenn möglich. Okay, jetzt gehen wir da vorne. Hussa! Isa! Einfach nur schön tönt's. Haben wir keine Höhle in der Nähe? Moll, natürlich haben wir eine Höhle in der Nähe. Oh, schaut, das ist schon neue NPC. Sally? Und jetzt tue ich eben mal rasch den Game Mode noch ändern. Mal schauen, greift die mich an oder nicht. Nein, ich glaube nicht. He? Sieht nicht so aus. Auf jeden Fall, die wollte ich euch zeigen. Es gibt neue Fledermäuse. Sparen wir da mal ein paar. Ich finde es nämlich recht cool, wenn es so hure viel sind und rumschwirren. Schaut es mal an. Hure geil. Sie hängen natürlich auch so dort. Killen kann man es auch, aber ich weiss nicht, ob es schon etwas droppt oder nicht. Moment geschwind, ich brauche noch mein Dia-Schwert oder sowas. Jeppa. Zeig mal. Bist du jetzt gestorben? Schon, hä? Ja, recht cool. Ich finde es sehr herzig, so die Tylers. So, tönst du anders? Nein. Spinnen? Ah, ich glaube auch nicht. Aber los das Skelett an. Ah, ich weiss jetzt nicht, ob da die Fledermäuse mir einen Strich durch die Rechnung machen mit dem Sound, weil es hat gerade so Soundbugs gehabt. Moment, probieren wir es mal da oben und da unten. Wir wollen ja nicht, dass unser Skelett gerade stirbt. Schon verdammt anders, hä? Voll geil. Und eben, ich glaube, den kennt ihr ja schon, hä? Das ist der Beacon, wo man sich da kann zum Beispiel schneller Graben holen oder Speed und so, der Resistenz, Jump Boost, je nachdem wie groß die Pyramide ist. Ich nehme jetzt mal Speed und dann kann man einfach ein bisschen schneller rumlaufen da. In der Reichweite von dem Teil. Ich weiß nicht genau, wie groß die Reichweite ist. Aber es ist auch egal, oder? Ich meine, wir wissen, von wo das wir Emeralds bekommen. Und wenn man dann genug von denen kann aufstellen, ich meine, ja, es geht zwar relativ lang, aber dann kann man jetzt zum Beispiel. Aha, okay. Moment, ich glaube, das da müssen wir auch noch rasch ausfüllen, dann geht's. So, jetzt können wir da nämlich den Jump Boost noch auswählen. Merkt man das überhaupt? Sorry. Also wenn ich jetzt jumpe. Moment, ich muss das so irgendwie können messen. Da ist Oberkante. Etwa bis zum zweiten, ein bisschen über den zweiten. Okay, und jetzt nehmen wir den Jump Boost. Da die Oberkante. Also ich merke jetzt noch nichts. Wahrscheinlich ist es noch nicht ins Spiel implementiert, dass das wirklich Veränderungen gibt. Den Strahl selber finde ich nicht so cool. In den vorherigen Snapshots war es ein dicker gewesen und das hat einfach viel geiler ausgesehen. Und die kennen ihr ja sowieso auch. Das sind Bilder, wo man zum Beispiel kann. Ich will jetzt hier eine Kiste machen mit Dia-Schwerter drinnen. Okay, dann stellen wir da meine Kiste her. Stellt euch vor, das ist meine Kiste. Da ist meine Kiste und da sind meine Dia-Schwerter drinnen. Voll geil, oder? Oder da sind meine Fackeln drinnen. Oder da sind meine Eier drinnen. Man kann es dann auch noch drehen, wenn man Lust hat. Ja. Und jetzt neuer NPC. Ich weiss nicht, ob er aggressiv ist oder nicht. Das können wir jetzt mal testen. Oh ja, der ist aggressiv. Es ist eine Hex und sie rührt Gift. Nein, sie rührt nur Gift. Oh wow. Aber sie vergiftet sich selber auch. Schaut, schaut, sie hat sich vergiftet. Oh, du Drecksau, du. Wo bist du, Witch? Oh! Ja, das ist die Witch. Neu. Und ich glaube, das ist so ziemlich alles, was es jetzt im neuesten Snapshot gibt. Hey, wieso bin ich wieder der Steve? So mühsam. Ja, ich glaube, das ist so ziemlich alles. Also, ja, ich glaube, das kennt ihr eben alles schon. Ich bin gar nicht sicher. Ja, nehmen wir das mal noch. Endportal, Endchest. Ich schaue jetzt mal noch rasch durch, was ihr noch nicht könntet kennen. Wenn ihr informiert sind über Snapshots, dann ja, ihr wisst da, wie es läuft. Das kennt ihr vielleicht auch nicht. Mal schauen. Da sind wir hier durchschauen gewesen. Tripwires kennt ihr bestimmt, das ist schon implementiert. Carrot, Saddle, neue Songs, ich weiß gar nicht. 11 habe ich, glaub, noch nie gehört. Ach, sicher habe ich es schon gehört. Okay, da sind alle Items. Ja, ich mache rasch so. Ah, natürlich. Okay. Aha, Search Items. Nein, das habe ich nicht wollen. Es gibt natürlich noch neue Sachen wie Herdöpfel, gekochte Herdöpfel, vergiftete Herdöpfel, goldige Rüebli, Pumpkin Pie, neue Nahrung. Das war es, ja, diese Sachen gibt es neu, die kann man dann auch säen. Ach, ich weiss gar nicht, wo anfangen. Komm. Also, für das braucht man zuerst noch eine Höhe. Was ist das? Oh yeah, Nether Star, stimmt. Oh yeah, es gibt so viel Neues, Leute, es gibt so viel Neues. Wo hat's eine Hoe? Ist sie da dabei? Dudes. Ich weiss nicht, wo man eine Hoe findet. Eine hure Hoe. Bin ich dumm? Ah, weißt du was? Komm. Nimmst einfach das. So, nein, da. Und wieso habe ich da kein... Ah! Okay, whatever. Ich bin echt nicht der Creative Bastler, ihr seht's. Ich brauche da meine Tilers. Okay. Ho. Okay, und dann kann man da eben die Rüebli säen. Ganz einfach. Die wachsen dann auch wieder, man kann es ernten, ganz normal. Aus Lehm kann man neuerdings noch Blumentöpfe machen, man kann da auch etwas reinsetzen. Man könnte auch zum Beispiel einen Setzling kann man da reinsetzen und sonst so Sachen. Dann kann man noch die Blöcke gewinnen. Oder Masken. Also die kann man irgendwo herstellen und so, so ein bisschen Creeper Faces. Und das ist eben noch geil. Schaut. Sie tun genau in die Richtung schauen, wie ich sie halt platziere. Oder? Voll geil. Ich könnte es auch noch anlegen. Da habe ich jetzt so das Creeper Face. Psst. Voll geil, oder? Ich bin der beste Creeper ever. Plus, man kann Mäuerli machen. Schaut mal, wie schön die Mäuerli aussehen. Ich find's einfach nur cool. He? Drüber gumpen kann er nicht, das sind Fences. Voll geil. So, nochmal etwas Cooles zum zeigen. Und zwar ein Sattel. Los! Geht nicht füre! Braucht man doch ein Rüebli. So. Genau, da geht's durch. Jetzt gehen wir links. Los, schneller! Ihr geht weg. Nein, ich habe kein Rüebli für euch. Nein, das ist nicht eues. Geht weg. Weg, mein Rüebli. Komm, schwimmt dort füre. Nicht. Ja, ich glaube, es wird nicht. So. Voll geil. Ich liebe es. Alright, was gibt's sonst noch? Das kennen ihr sicher auch schon. Ich weiss gar nicht, warum ich das überhaupt zeige. Man kann sich neuerdings Sachen einfärben in allen möglichen Farben. Plus, es sieht alles ein bisschen anders aus. Also wartet mal, ich mache mir jetzt... ich will Kaktusgrün. Das haben wir vorher mit 2x E, haben wir das Kaktusgrün gefunden. Geben wir gerade ein paar davon. Dann gehen wir zu der Lederrüstung. Die müsste irgendwo da sein. Das nehmen wir, das nehmen wir, das nehmen wir und das nehmen wir. Okay, Game Mode wieder change da. Ich färbe mir jetzt mal alles grün ein. So. Und noch einen grünen Helmet. Und dann ziehen wir das mal alles an. Und jetzt ziehen wir euch mal die neue Lederrüstung rein. Viel geiler, oder? Natürlich sieht sie nämlich auch so aus, oder? Sie ist einfach braun dann. Aber gleich auch mit den Knöpfen und mit dem Streif auf dem Kopf, mit den Knieschönerli. Alles, alles, alles ist gleich. Voll herrlich. So, und jetzt schaue ich ganz kurz noch, ob ich etwas vergessen habe. Ich mich da ein bisschen durchschauen. Die haben natürlich kein Licht gehabt oder Wasser oder was auch immer. Whatever. Also, lass mich kurz durchschauen, ob ich etwas vergessen habe. Alright, ich habe doch noch einiges vergessen. Und zwar als erstes, die Platte ist wirklich neu. Ich kenne das überhaupt nicht, das sind einfach so Geräusche. Wäre strange, ja, ich lasse es mal da laufen. Ja, es gibt noch neue Potions, und zwar Night Vision, also man sieht so in der Nacht... Oh yeah, genau, das gibt's auch noch. Man sieht einfach in der Nacht viel besser, plus es gibt Zombies, die Rüstung tragen. So, der Zombie sieht mich jetzt aber nicht mehr, weil jetzt bin ich unsichtbar. Schaut mal, man sieht nur noch meine Rüstung. Hallo, ich bin eine Rüstung. Mehr nicht. Ihr könnt mir nichts machen. Ja, voll cool, oder? Einfach unsichtbar. Boah, aber die Geräusche nerven mich jetzt gerade ein bisschen. Wow. Okay, er ist gestorben. Wir müssen es gar nicht abstellen. Jetzt frage ich mich, droppst du die Sachen? Ah, droppt sie nicht. Okay. Es gibt auch ein Skelett mit diesen Sachen. Und ja, es ist jetzt Nacht. Ich kann einfach Night Vision an. Voll geil, oder? Gut, dann nochmal zu dem. Man muss sich das da können aktivieren, entweder mit dem Emerald, mit einem Dia oder so. Das muss man dann einfach da rein tun. Dann. Jetzt sollte ich können höher gumpen. Oh ja, schaut das an. Viel höher, hä? Und wenn ich jetzt den Speed will, müssen wir das nämlich wieder so machen. Naja, ich find's jetzt nicht wirklich schneller, oder? Schon ein bisschen. Mal schauen, merkt man, wenn man aus der Range geht. Also ich renne immer noch gleich schnell, hä? Finde ich. Jetzt bin ich langsamer geworden. Hä? Oder? Also jetzt bin ich so schnell. Mal, ich glaube, man merkt schon einen Unterschied, aber er ist nicht sehr markant. Hey, Fledermäusli. Schau dort. Voll geil. Plus der da. Aber mit dem weiss ich grad nicht mehr, was man machen kann. Das ist ein Nether Star. Man kommt den über... Ah nein, schau, jetzt bin ich mit dem Speed drin. Das tut sich immer wieder zurücksetzen, alle 3 Sekunden. Jetzt sind wir außerhalb von der Range, hä? Yep. Also etwa 20, 30 Blöcke, würde ich schätzen. Nicht allzu viel, aber ist okay. So, was machen wir mit dem? Hey, was machen wir mit dem? Ich weiss es nicht mehr. Irgendetwas hure Cooles war es noch gewesen. Und es gibt noch neue Mobs, aber da kann man noch keine Eier davon haben. Das sind die schwarzen Skelette. Die gibt's nur in den Nether Fortresses. Also, ich werde in meinem wahrscheinlich kein finden, weil das ist schon generiert worden. Vielleicht aber auch schon, ich weiss es einfach nicht. Ja, das war es so gewesen. Creeper Heads. Ah, sie können sogar schweben, das ist gut zu wissen. Da hast du noch einen Körper. Und ja, mir macht's Spass so. Ich find's geil, dass die Sachen endlich implementieren. Night Vision ist einfach schon noch krass. Es sieht aus wie richtig. Ah, jetzt wird's Tag. Schon noch blöd. Hä? Schon noch blöd. Ja, whatever. Gut, ich hoffe, es hat euch gefallen. Snapshots sind sehr, sehr geil. Man kann wirklich da schon spielen und schauen, wie es dann wird. Und man muss nichts machen, man kann einfach Download Snapshot. Nummern eingeben, 12W38A. 12W38A ist es. Und dann könnt ihr da rumschauen und selber rumprobieren mit diesen Fledermäuschen. Wo sind sie da? Ich find die Hure geil. Ich find's einfach nur herzig. Geht dort an ins Loch. Es ist hell. Es ist Tag. Geht euch verstecken. Los! Herrlich, hä? Und natürlich die Witches, die sind recht brutal. Ja, das hast du verdient. Ah, Witch, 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 Witch. Ah, kennen ihr das überhaupt schon? Ich find das hure lustig. Jetzt können wir das mal mit den Witches machen. Wow. Easy Lagi. Hey, das tönt auch anders. Lass mal hören. Voll cool. Also. Ich mach das so. Jetzt, ja, wir können es sogar mit den Witches machen. Wieso nicht? Ich weiß gar nicht, ob die brennen da. Das habe ich mal mit Zombies gemacht. Ich komme gerade wieder. Moment. Alright, ich habe da ein paar gespawnt. Jetzt sehen sie fast rund aus und dann kann man einmal reinschlagen. Yeah, es geht noch. Ja, vergiftet euch alle. Wie funktioniert das? Zeig mal. Nimmst du wirklich ein Kännchen in die Hand, hä? Ja, whatever. Sind alle vergiftet, schau, sind alle vergiftet. Ich kann auch lachen wie ihr. Ah, schau, da nimmt sie das Fläschchen in die Hand, hä? Ah, Warze! Schau, Warze! Du hast eine Warze! Ich stehe neben der Warze. Ja, ist aber schon geil, hä? Alright, und jetzt zeige ich euch mal am Exodus seine Wirkung auf alte Frauen. Wuhu! Party, people! Wuhu! Sie fressen mich tot. Ist immer so. Wow, hört auf! Nein, die dreht sogar auf meiner Leiche durch. Alright. Da sind's. Nein, Ladies, lass mich sein! Ladies, nein, Party ist vorbei. Es ist okay. Nein, es hat mich verwütscht. Ladies, es ist gut. Party ist vorbei. Polizei kommt. Achtung. Alkohol. Hört auf, Alkohol umrühren. Hey, Drinks gehören in den Magen und nicht auf mich. Nein, Ladies. Ich stürze mich tot wegen euch, ich sag's euch. Ah, nicht, wenn wir ein bisschen kuscheln, ein bisschen zusammen baden. Alright. Wir sehen uns das nächste Mal. Peace miteinander.